FM4. I guess now it's time. Duscher und Kratzer sind die Tiptoi Boys. Oh, yeah. 0800 226 996. Tiptoi, Rolli, das hast du mir erklärt. Is a Stift mit Strom und dann hast du a eigenes Buch dazu und dann hältst du den Stift hier und dann erzählt dir der Stift a Gschicht quasi, die über Chip und Das hab ich schon gespielt. Ja. Mit meine Nichten, mit meinem Neffen. Aber ich hab nicht gewusst, dass das so heißt. Tiptoi heißt das. Heißt das? Ja. Weiß ich das auch? Ja, siehst, wieder was gelernt. Absolut. Wir wollen auch was lernen, nämlich welches Freibad sich vor allem in der Nacht durch besondere hochoffizielle Schwimmereien auszeichnet. Und wir begrüßen den Kali Brand. Servus, Kali. Servus. Grüß euch, servus. Servus, wie geht's? Ich glaub euch, mir geht's super. Euch auch? Jo. Jo. Wieso geht's dir so super, Kali Brand? Weil es regnet heut, ist ein bissel kühler, taugt mir. Okay. Ja. Angenehm. Von wo rufst du an? Ich bin ja jetzt in Wien. Ich war grad in meiner Heimatgemeinde Bruck an der Mur, Steiermark, und stimmt wirklich, bestes Freibad auf der ganzen Welt. Wirklich, das Einzige auch, was super ist in Bruck an der Mur, aber Das Freibad? Es gibt, ja. Also du meinst, es ist nicht so, dass das Freibad in Bruck an der Mur das beste Freibad auf der Welt ist, sondern das Freibad ist an sich das beste Ding in Bruck an der Mur, meinst du? Beides. Ich mein, weltweit bestes Freibad, weiß ich nicht, aber sehr superes Freibad. Das ist nicht irgendwas. Nein, nein. Hat's einen Zehnerturm, oder? Der ist nur 3 Meter. Nein, nein, rutschen ist auch nicht. Aber es ist eine riesen Wiese, also Liegefläche, unglaublich. Aber ist viel los immer, wirklich, oder? Ich war schon lang nimmer. Wieso nicht? Naja, wenn's so super ist, Kali. Ja, weil ich schon lang weg bin von daheim. Okay. Ich mein, für uns die wichtigste Frage, wie ist das Badresti? Das ist super, das heißt Ödelberg. Das ist ein bissel, wirklich ein Berg, ja, das stimmt, das ist ein Berg, gehst rauf, du siehst überall drüber, fantastisch. Bestes Gösserbier gibt's, du brauchst nicht mehr. Im Freibad gehst du rauf, geil. Und da ist so ein Hügel in der Wiesn. Da haben's keine Rutschen runtergebaut? Na ja, kleine Rutschen. Nein, von dort vom Ölberg runter gibt's keine Rutschen. Nein, das Und der heißt Ölberg, weil du immer im Öl bist, wenn du runterkommst wieder, oder wie? Ja, das hat man zumindest, also mal, ja, ich glaub. Ja. Wie Steirer halt Sachen dann benennen. Ja, und was ist die beste, stimmt, was ist die beste Uhrzeit, um ins Freibad Bruck an der Mur zu gehen? Na ja, in der Nacht, ja. Gesagt. Und winter wird. Genau, von welcher Seite kommt man? Puh, da gibt's ja nur eine Seite, das ist auf der Murinsel. In Bruck an der Mur gibt's auch eine Mur. Ja, das weiß ich, aber echt, in Bruck a Murinsel haben's auch die Armen, meine Güte. Und da kannst du ja nur von einer Seite reinfahren. Da gibt's nur eine Brücke, wo du rauskommst. Das ist kein Problem. Aber dort ist Freibad. Ja, wenn du beim Haupteingang vorbei, ein bissel, ein paar hundert Meter weiter und dann links, der Zaun ist nicht sonderlich gut, da hupst du aber drüber. Okay. Und ja. Bist unbehelligt dann quasi in der Nacht, oder? Oder gibt's ein Licht? Ja, ja. Ich bin mir nicht sicher, ob sie eine Riesenfreud haben. Ich muss euch auch sagen, Burschen, ich will das nicht im Radio drüber reden. Nein, ja, nein, dafür hast du schon recht viel geredet, Kali, muss man sagen, aber ich find's gut, dass. Nein, das, du, wie gesagt, also. Nein. Ich hoffe, ich hab euch ein bissel helfen können. Ja, ja. Auch vor allem die Behörden in Bruck an der Mur. Nein, und was tun die schon in der Nacht? Ich mein, weißt du, was ich mein? Das ist klar. Haben wir keine anderen Sorgen. Nein, absolut. Na gut, wir brauchen nicht mehr drüber reden, wie es in Österreich halt so ist. Kali, was machst du heute noch? Du, ich hab mir jetzt grad ein Bier geholt beim Asiaten. Was für eins? Ein gutes Gösser natürlich. Klar, das, klar, das ist ja thailändisch, Singha oder so irgendein Scheiß. Nein, okay. Singha kriegst du beim Schnitzelwirt. Und machst das gemütlich, oder? Ja. Genau. Bereitest dich einfach wirklich gewissenhaft auf das Match morgen vor, oder? Was ist leicht? Also Fußball, ja. Ja, schaust schon, oder? Italien, gell? Na ja, ein bissel schon. Ein bissel schaust, also 5 Minuten oder 10 oder was? Und, ja, ich weiß noch nicht genau. Und gibst du uns Chancen? Du als Fan? Ich hab gehört, naja, Italien ist besser wie sonst, oder? Ich kenn mich nicht so gut aus. Österreich aber ist auch besser wie sonst. Das heißt nix, aber ja. Ja. Naja, ich mein, man muss so sagen, Kali, wenn Italien besser wie sonst ist, werden sie Europameister, wenn wir besser wie sonst sind, steigen wir ins Achtelfinale auf. Genau. Na, aber schauen wir. Ein bissel werden wir schon schauen. Ja. Sicher. Und wo schaust? Weiß ich noch nicht. Im Freibad? Naja, nein, nein. Nein, nicht am Nein, ich bin am ja Ölberg oben. Die Mama besuchen in Bruck und jetzt bin ich wieder daheim. In dem Fall kann ich wirklich sagen, liebe Grüße, gell? Ja, ja, richtig. Ja. Ja, unbedingt. Kenn ich ja die Mama. Ach so, ja. Ja, sicher, sicher, sicher. Ja. Ja, bitte unbedingt, a schöne Zeit. Jo. Und ich wünsch euch viel Glück morgen. Ja. Danke. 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 Du, wir werden's brauchen. Wir werden's, danke. Du, wir werden's brauchen und wir werden kämpfen, gell? Das kann man dir jetzt versprechen. Das werden wir auf jeden Fall. Und wir, auch für die. Viel haben wir uns schon angeschrieben, ja, Rolli und mich. Alle. Aber vor allem wir selber. Genau. Aber mit sau viel Glück sind wir noch im Turnier. Ja, ein Spiel. Ja. Passt, wir schauen von Spiel zu Spiel. Vier haben wir noch, aber ja. Genau. Einen schönen Abend. Schönen Abend euch. Liebe Grüße. Servus. Baba. Ciao. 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 Servus. Partirono in due ed erano